Oh, welcome to another part of metal detecting in Bavaria. Carsten is already on the road and Werner. Ja, herzlich willkommen zu einem neuen Teil von Sondeln in Nordrhein-Westfalen, not in Bavaria. We're actually in northern Rhine, Westphalia. So there you go. And we're going to see if we can find anything on this permission. And Carsten forgot his digging tool. Ja, mit Schaufel hilft es, ne, Carsten? Ey, und das von einem kleinen Whisky. Gott sei Dank war es nur klein. So yes, today somehow, because it's late afternoon, we did the other way around. We drank first and then we started the film, so there you go. Ja, jetzt haben wir ein bisschen anders gemacht. Der Werner da vorne, ja. Ja, der ist schon unterwegs. Der hat schon seine Bierchen getrunken und sein Whisky. Er ist schon lustig drauf, so wie wir auch. And today we actually took a nice little whiskey. As you can see, the beer bottle's already empty. Die Flaschen sind schon leer. And today we tried the Sixton single malt and this time an Irish whiskey. And it's not too bad actually. So there you go. Okay, let's start detecting. Also wie gesagt, wir haben schon Whisky getrunken und ein Bierchen. Normalerweise machen wir das ja andersrum, aber heute irgendwie im Eifer des Gefechts. Und ich habe Fisch heute gegessen und der muss unbedingt schwimmen. Und deswegen haben wir den schnell getrunken, jetzt dass besser schwimmt. Und dann fangen wir mal an, oder? So, see you on the first find. Bis zum ersten Fund. So, on GM Power it's 86, 85 out of GM Power, up to 93, so let's see what and on the deep it hardly says anything, 98, and all over the place. So, let's see what it is. Schauen wir mal, was es ist. Also draußen scheint es zu sein. What is it? Und was haben wir da? A bird ring, ein Vogelring. Or sausage. Oder Wurst. Yep. There you go. Now on the deep program you most likely would have overrun this. And on the other program it was pretty good. So there you go. So, auf to next. Also, wie gesagt, im tiefen Programm hat das eigentlich gar nicht so angezeigt, so stark wie auf den GM Power. Also GM Power hat das hier besser aufgefasst wie das Tiefprogramm. Also laufe ich erstmal weiter mit GM Power. Okay, auf zum nächsten, auf to next. And a flattened musket ball. Und eine flache Musketball. Okay, auf zur nächsten, auf zur nächsten. And it looks like a coin. A zinc coin. Yep. A zinc. Looks like the 10 Pfennig or something like that, Second World War. But a coin. So there you go. Auf zur nächsten, auf zur nächsten.
That's from an electrical appliance, from a plug. Und dann braucht er den Stecker, wahrscheinlich so ein Hängerstecker oder was. Okay, auf zum nächsten. It looks like the first musket ball. Ja, that's a ball anyway. Und die erste Musketenkugel noch als Kugel. That hit something. Hat auch irgendwas getroffen. Okay, auf zum nächsten. And looks like a button. Und sieht so aus wie ein Knopf. And that doesn't look good at all. Das sieht gar nicht gut aus. Looks like we're going to get some rain and thunder. Okay, but we had a nice few days, so it doesn't really matter. Naja, sieht nach Regen und Gewitter aus, das haben wir auch gemeldet. Aber wir hatten ja auch ein paar schöne Tage. And another huge piece of lead. Aber wir haben ein schönes fettes Stück Blei. Okay, auf zum nächsten. And a lead pistol ball. Und eine Bleipistolenkugel, nicht Musketenkugel, die ist zu klein dafür. Okay, and Nicole is fine looking at something over there, but she's already found a few musket balls. Also die Nicole hat auch schon ein paar Musketenkugeln gefunden, aber ich glaube diesmal hat sie ein bisschen mehr Müll. Aluminum. Alloy. Never mind. Better luck next time, my dear. Okay, let's carry on. Auf zum nächsten. And the next musket ball. Und die nächste Musketenkugel. So, this lead field has been giving more lead. So there you go. Also das Bleifeld hat tatsächlich immer mehr Blei noch in petto. Okay, auf zum nächsten. So, the rain has now arrived. And Nicole is getting wet in the background. Hello, darling. Hallo. Ein klein wenig regnen, aber Yeah, immer just a gut. little bit of rain. Ah, ich hab die Taschen noch. Und die Tür wird immer näher. Yay! Warte. So there you go. Oh, ist ja wie eine Dusche. Ich fühle mich wie eine Dusche. Ach, das ist der... Aha. Kenn ich noch. Ach, Schneide, guck nicht. So, I suppose that was it for today. Ich glaube, das war's für heute. Huh? Keine Ahnung. Ja, I think that was it for today. Also für heute wird das wohl jetzt gewesen sein. Aber ne. Okay. Never mind. Egal. We'll have more luck next time. Nochmal mehr Glück nächstes Mal, glaube ich. It's now, let's take it out. 5 o'clock. So there you go. Gerade mal kurz auf 5. Aber naja, so ist das halt. You win some and you lose some. Man gewinnt welche und man verliert welche. Okay, see you next time now. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Oh, the real Detectorist. Der Werner macht doch Werbung für Garrett. There you go, the Garrett Cape. Du weißt aber schon, ne? Pink, nee, das ist ja gelb, ne? Nicht pink, weil pink makes a boys wink. Ah, ist das schön. Da machen wir gar nichts. So wie er rauskommt, so wird er gefilmt. Ja, freilich. And now it's stopped a little bit raining. Also es hat jetzt wieder aufgehört zu regnen ein bisschen.
Aber just in case, nehmen wir mal den 80 Max mit. So now, let's see what the 80 Max finds. Und schauen wir, was der 80 Max findet. Auf to the next find, auf zum nächsten. And a coin, but not quite sure what. Ja, dann haben wir noch eine Münze, aber keine Ahnung was diesmal. Also ein Pfennig ist es wahrscheinlich nicht. Ja, keine Ahnung. Okay, auf zum nächsten, auf zum nächsten. So, Nicole just got herself a nice coin. We're not quite sure how old. It's very hard to read. Nicole hat sich jetzt gerade eine schöne alte Münze. Wir können aber nicht genau lesen, was es ist. Das ist hier 6, also X1, dann Reichsstadt, HB irgendwas. Also könnte eine Reichsstadt, eine Münze, Stadtmünze sein. Wahrscheinlich 6 Kreuzer oder sowas. Oder ist das Taler? Reichstaler? 6 Reichstaler? Könnte sein, ja. Okay. If you know what it is, let me know. Falls ihr wisst, was es ist, schreibt das einfach in die Kommentare. Okay, auf zum nächsten. And some kind of bronze piece. Not sure what it is, if it was a button or not. Haben wir hier so ein Bronze- oder Kupferteil. Als ob das ein Nagel war, weiß ich jetzt nicht ganz genau. Okay, auf zum nächsten. Back in the car. You saw the coin from Nicole. Die Münze von Nicole habt ihr auch noch gesehen. No roundup today, too damp, and we're just tired, so that was it for today. Till the next time, take good care of yourself and don't forget, keep smiling. Ja, wie gesagt, die Münze von Nicole habt ihr ja noch gesehen. Viel ist nicht mehr gekommen, wie ihr gesehen habt. Und jetzt sind wir ein bisschen durchnässt. Und wie gesagt, eine Zusammenfassung machen wir heute mal nicht. Und dann sehen wir uns das nächste Mal wieder. Bis dahin, ciao, ciao und viel Spaß euch. Okay? Tschüss.